deinem Namen. Amen. Amen. Hey, es gibt so eine Gruppe von Menschen, wenn ich die sehe, schon von weit weg, dann suche ich Wege, um dann aus dem Weg zu gehen. Meistens schaue ich nachher wirklich so, kann ich die Strassenseite noch ändern? «May the force be with you» habt ihr auf dem Bildschirm gesehen. Das ist der Titel der Message heute. Genau. So eine Gruppe von Menschen, wenn ich sie sehe, dann suche ich irgendwo Auswege. Wie kann ich eine Begegnung mit diesen Menschen vermeiden? Schauen, gibt es irgendwie einen Fußgängerstreifen, zum aus dem Weg gehen, oder kann ich irgendwie ganz beschäftigt sein, das Telefon, damit ich nicht ins Gespräch komme. Und ich bin nicht sicher, was die offizielle Betitelung dieser Gruppe ist, aber es sind so Strassenpromoters. Kennt ihr die? Ich wohne in der Stadt Zürich und häufig am Bahnhof oder über grossen Plätzen hat es so ein grellfarbiges Pult und 2, 3 Leute in so farbigen Jacken, die eigentlich für einen guten Zweck Werbung machen. Das ist irgendwie WWF oder World Vision oder Unia, habe ich kürzlich gesehen auf der Straße. Und ich merke, ich komme ein mega schlechtes Gewissen über, wenn mir jemand darauf anspricht, dass es arme Kinder in Afrika gibt und mir die Möglichkeit geben, zum helfen, und ich sage nein und laufe einfach weiter. Das schaffe ich irgendwie nicht. Und jetzt fühle ich mich nachher an einem wildfremden Menschen meine Finanzen irgendwo rechtfertigen und erklären, warum ich jetzt nicht heute eine Mitgliedschaft abschließen kann. Auf jeden Fall bin ich da immer so ein sehr unwohles Gefühl. Und ich habe gelernt, dass es gar nicht unbedingt so ist, dass jetzt zum Beispiel, sagen wir mal, World Vision ihre besten Mitarbeiter sucht. Die leidenschaftlichsten Mitarbeiter, die irgendwie Charisma haben und dann sagen, hey, geht ihr auf die Straße raus und überzeugt die Leute von unserer Arbeit. Sondern es sind sehr oft professionelle, junge Leute, die einfach geschickt werden im Auftrag von einer Firma, um Leute ansprechen. Also es sind so, die sind eine Woche für die unterwegs und die andere Woche für die unterwegs. Und dann werden sie ausgerüstet mit Technik. Sie haben jetzt immer die Hand, das ist mir schon aufgefallen. Jetzt probieren sie so die Hand zu geben, um mal Kontakt aufzubauen. Das ist psychologisch wahrscheinlich. Aber die werden ausgerüstet mit Technik und mit Inhalt, um irgendetwas zu verkaufen auf der Straße. Und ich glaube, das nächste Mal würde ich sie fragen, bist denn du selber auch Mitglied? Hast denn du selber auch schon gespendet bei dieser Organisation? Oder machst du nur deinen Job da? Das ist so eine Gruppe, wo ich merke, genau, ist mir nicht ganz wohl dabei. Es gibt eine andere Gruppe. Und die ist sicher da innen heute. Irgendwelche Thermomix-Besitzer. Wer hat einen Thermomix? Schnell die Hand in die Luft. Stolz wie immer, Thermomix. Sehr gut. Thermomix-Besitzer ist eine ganz andere Art von Gruppe. Wer da innen, der keinen Thermomix hat, hat schon mal Werbung bekommen von einem Thermomix-Besitzer? Alle Hände gehen rauf. Okay, alle Hände gehen rauf. Jetzt ist aber der Unterschied, Thermomix-Besitzer, soviel ich weiss, werden nicht bezahlt, um Thermomix zu promoten. Es ist nicht so, dass sie irgendetwas daran gewinnen, wenn sie jetzt alle davon erzählen, wie viel besser ihr Leben ist, sondern sie haben, und vielleicht ist das ein bisschen übertrieben, aber sie haben etwas gefunden, sie haben einen Schatz gefunden, der ihr Leben verändert hat. Und jetzt, weil sie uns so fest gerne haben, wollen sie uns allen auch davon erzählen. Und sie möchten, dass alle den Schatz vom Thermomix in ihrem Leben haben. Und das ist ihr Anliegen. Und wir sind in dieser Serie drin, eine Abenteuersendung. Wir möchten verstehen, dass wir rausgehen in die Welt, dass unsere Nachfolge nicht einfach nur eine Privatsache ist, zwischen mir und Jesus, sondern dass es einen Einfluss haben soll, dass es strahlen in unser Umfeld raus. Und unsere Absicht, unser Ziel mit dieser Serie ist es nicht, euch ein paar Techniken zu geben, oder uns allen, ein paar Techniken zu geben, ein paar Inhalte, damit wir jetzt alle rausgehen können und die Leute irgendwie ein schlechtes Gewissen geben und sie zu etwas überzeugen, wo wir selber auch noch viele Fragezeichen haben, sondern unser Ziel ist es, ein bisschen mehr zu werden wie die Thermomix-Besitzer. Ein bisschen mehr den Schatz in uns noch mal frisch entdecken, den Schatz, den wir bei Jesus gefunden haben, und dann so on fire sein, dass wir es mit anderen Menschen teilen. Der Augustino von Hippo, der war im 4. und 5. Jahrhundert, also vor langer, langer Zeit, Bischof gewesen. Und er hat mal gesagt, in dir muss brennen, was du in anderen anzünden willst. Und das wünschen wir uns für diese Serie. Nicht, dass wir einfach rausgehen und jetzt, weil der Joni und der Simon gesagt haben, müssen wir jetzt, sondern dass wir nochmal frisch angezündet werden, nochmal frisch begeistert sind vom Evangelium, von dem Leben mit Gott und dass wir rausgehen und das mit anderen teilen können. Nicht, weil wir müssen, nicht um ein schlechtes Gewissen machen, sondern weil wir etwas Wunderschönes entdeckt haben, das einfach das Leben viel besser macht. Ein Leben mit Strahlkraft. Und wir haben das Jahresthema Abenteuer des Glaubens.
wo wir uns drinnen bewegen. Und wir sind davon überzeugt, dass auf diesem Abenteuer sind wir auch Gesandte an die Welt. Sind wir Gesandte zum Teil sein von der Mission Day, von der Mission von Gott, um dort mitzuschaffen und mitzumachen. Und wir haben die Serie so ein bisschen an der Dreieinigkeit von Gott aufgehängt. Ist euch das aufgefallen, die da waren? Wir haben am ersten Sonntag hat Joni predigt über das Vaterherz. Wir haben überlegt, was hat Mission, was hat Sendung zu tun mit dem Vater? Und der Titel war «Oh mein Gott, die ganze Welt». Falls ihr es verpasst habt, müsst ihr es nachlesen oder nachschauen. Nicht nur wegen dem Titel, der dramatisch ist. Das zieht sich durch in dieser Serie, dramatische Titel. Aber weil dort so eine Kernaussage drin war, dass die Mission Day, was Gott am Machen ist, Gott ist sein Königreich am Bauen. Gott ist dran, die ganze Welt, den Kosmos, am zu erreichen, am zu lieben, am die Grenzen immer wieder zu überschreiten. Und wir sind Teil von dem. Wir dürfen Teil von dem sein. Und Sendung, Mission ist nicht in erster Linie irgendwie eine Strategie der Kirche, um mehr Mitglieder zu finden, sondern es ist am Herz von Gott verknüpft, von Gott dem Vater. Auf Menschen zuzugehen, Menschen, die weit weg sind von ihm, zurückzuholen zu ihm. Und wir dürfen Teil von dem werden, wir dürfen Teil von dieser Mission werden. Und da läuft noch so viel mehr, als wir uns manchmal bewusst sind. Und Gott ist so viel mehr am Wirken, als wir manchmal sehen. Und wir dürfen Teil von dieser Mission werden. Und dann letzte Woche war Dani da von Winterthur und hat über «Step down like Jesus» geredet. So oben runterkommen oder das heruntergekommen wie Jesus sein. Dienend, auffallend, wohltuend, anders in dieser Welt unterwegs zu sein. Aus Liebe heraus unseren Mitmenschen zu dienen. Und heute möchten wir gerne zusammen den Heiligen Geist anschauen. Und eben der Titel ist «May the Force be with you» oder auf Deutsch «Möge die Macht mit dir sein». Für alle Star Wars-Fans und für alle anderen, könnt ihr es auch wieder vergessen. Ihr könnt auch andere Titel. «Voller Geist voraus» wäre auch ein cooler Titel. Könnt ihr auch das nehmen, wenn ihr unwohl fühlt. Genau, aber der Heilige Geist, was hat der Heilige Geist mit unserer Sendung zu tun? Das möchten wir heute zusammen anschauen. Und ich möchte mit euch etwas probieren. Ich möchte mit euch Apostelgeschichte so ein paar Kapitel so ein bisschen überfliegen und einzelne Verse zusammen anschauen. Weil die Apostelgeschichte ein mega klares Bild davon malt und erzählt, wie es aussieht, wenn der Heilige Geist durch seine Nachfolger, durch die Nachfolger von Jesus, am Wirken ist in dieser Welt. Und es hat mal einen Theologen gegeben, der gesagt hat, eigentlich sollte es nicht Apostelgeschichte heißen, sondern Geistergeschichte. Geistgeschichte. Wahrscheinlich tönt es einfach ein bisschen komisch, wenn wir jetzt aus der Geistergeschichte vorlesen. Geistergeschichte 14. Genau. Aber eigentlich erzählt Apostelgeschichte die Geschichte vom Heiligen Geist in der Kirche mit den ersten Nachfolgern. Aber der Heilige Geist kommt ja nicht erst in der Apostelgeschichte vor, oder? Das wissen wir wahrscheinlich alle. Der Heilige Geist, Jesus, der Sohn und der Vater sind von Anfang an, die drei zusammen, die Dreieinigkeit ist von Anfang an da gewesen. Und wir lesen im Genesis 1, Vers 2, im zweiten Vers der Bibel, lesen wir, dass der Geist Gottes über dem Wasser geschwebt ist. Also der Heilige Geist ist von Anfang an Teil von dem, was Gott am Machen war, von der Schöpfung, von der Wiederherstellung. Und später im Alten Testament, in den Erzählungen, wird auch wieder immer erzählt, wie der Heilige Geist auf einzelne Leute ist herabgekommen, sie erfüllt hat, sie ausgerüstet hat. Meistens waren das so Führungsaufgaben gewesen, Propheten, Könige, Richter, die den Heiligen Geist empfangen haben. Ein paar Mal auch die Handwerker, Schreiner und Schneider, die die Stiftshütte gebaut haben. Also der Heilige Geist ist auch im Alten Testament präsent gewesen, hat Leute ausgerüstet, ist dort gewesen. Und es gibt so eine Prophezeiung im Alten Testament im Joel oder Joel. Wir hören noch diskutieren, ob es Joel oder Joel ist. Unser Joel hier heisst Joel, aber eigentlich sagt man Joel, oder? Wenn wir schon abstimmen, dass wir es klären können. Okay, Prophet in der Bibel. Joel, Hand auf. Gut, Prophet in der Bibel Joel, Hand auf. Okay, das sind ein paar Sympathisanten mit dem Joel, die bei den Kids und Teens arbeiten. Genau, also. Es ist wichtig, dass man die Sachen manchmal klärt, wenn man alle zusammen hat. Genau. Im Joel 3 gibt es eine Prophezeiung, wo der Prophet sagt, es kommt mal ein Tag, wo der Heilige Geist nicht auf ein paar wenige ausgegossen wird und der Heilige Geist nicht auf ein paar Auserwählte nimmt, sondern wo alle, jung, alt, Mann und Frau, werden gefüllt sein. Alle vom Volk Gottes werden gefüllt sein vom Heiligen Geist. Und das ist eine Prophezeiung, die im Alten Testament dort steht, aber nicht erfüllt wird. Wo man darauf wartet, wann kommt der Tag, wo der Heilige Geist frei zugänglich ist und auf alle Leben überkommt. Und dann startet das Neue Testament und noch dort ist der Heilige Geist präsent. Oder? Wenn Jesus getauft wird,
steht, dass er raufkommt aus dem Wasser und dass der Heilige Geist wie eine Taube auf ihn herabkommt. Dass er wie eine Taube auf ihn raufkommt und ihn nachher noch leitet. Das nächste, was wir lesen, ist, dass der Heilige Geist ihn leitet in die Wüste raus. Und auch dort ist der Heilige Geist präsent. Und nach dem Tod und der Auferstehung sagt uns die Bibel auch, dass der Heilige Geist der ist, der Jesus wieder auferweckt hat zum Leben. Dass der gleiche Geist, der jetzt in uns lebt, ist der, der Jesus wieder zurück zum Leben gebracht hat, sagt der Paulus. Also wir sehen, der Heilige Geist taucht nicht in der Apostelgeschichte 2 das erste Mal auf, sondern der Heilige Geist ist schon immer dann am Wirken. Aber es passiert etwas ganz Spannendes in der Apostelgeschichte, und ich jetzt gerne mit euch möchte zusammen anschauen. Und wir fliegen so ein bisschen über die ersten 4 Kapitel und stoppen zuerst im Vers 4 vom Kapitel 1. Dort lesen wir einmal, es war bei einer gemeinsamen Mahlzeit, das ist dem Lukas immer wichtig, dass zusammen gegessen worden ist, wies er sie an, Jerusalem, also er ist Jesus, wies er sie an, Jerusalem vorläufig nicht zu verlassen, sondern die Erfüllung der Zusage abzuwarten, die der Vater ihnen gegeben hatte. Also die Zusage, dass sie werden einen Helfer bekommen, die Zusage, dass sie sollen warten auf den Heiligen Geist, auf das sollen sie warten und dort bleiben in Jerusalem, bevor sie weitergehen, sagt Jesus. Und dann weiter unten im Vers 8 steht, sagt Jesus, aber wenn der Heilige Geist auf euch herabkommt, werdet ihr mit seiner Kraft ausgerüstet werden. Und das wird euch dazu befähigen, meine Zeugen zu sein. In Jerusalem, in ganz Judäa und in Samarien, in Hitnau, Atal, Wetzikon und überall sonst auf der Welt, selbst in den entferntesten Gegenden der Erde. Also Jesus sagt ihnen, hey, die Zusage wird gleich erfüllt werden. Ihr werdet den Heiligen Geist, ihr werdet den Helfer bekommen, aber es wäre fahrlässig, wenn ihr jetzt schon ohne den Heiligen Geist anfangt zu arbeiten. Sondern bleibt da in Jerusalem, wartet da, bis sich das erfüllt. Und die Geschichte kennen wir vielleicht, wenn du ein bisschen in der Kirche regelmäßig da bist. Warten sie nachher oben im Obergeschoss und beten regelmäßig zusammen. Die noch ein bisschen Zeit totschlagen, die noch den Judas ersetzen mit Matthias, oder, der 12. Apostel. Und nachher kommt das Kapitel 2, wo dann etwas passiert, wo sie zusammenkommen. Pfingsten. Kapitel 2, Vers 1 steht, schließlich kam das Pfingstfest. Auch an diesem Tag waren sie wieder alle am selben Ort versammelt. Plötzlich setzte vom Himmel her ein Rauschen ein, wie von einem gewaltigen Sturm. Das ganze Haus, in dem sie sich befanden, war von diesem Brausen erfüllt. Gleichzeitig sahen sie so etwas wie Flammenzungen, die sich verteilten und sich auf jeden einzelnen von ihnen niederließen. Und jetzt kommt der Vers 4. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt. Und sie begannen in fremden Sprachen zu reden. Jeder sprach so, wie der Geist es ihm eingab. Also alle werden erfüllt vom Heiligen Geist. Alle, die da oben zusammen waren und gewartet haben, werden erfüllt vom Heiligen Geist. Das ist die Zusage von der Prophetie von Joel. Und man sieht so ein Flämmchen, das auf sie herabkommt, sagen sie. Und das Feuer ist ganz häufig im Alten Testament ein Symbol oder etwas, das mit der Gegenwart von Gott gekommen ist. Also wir denken an brennende Busch zum Beispiel, oder? Bei Mose. Oder auch die Säule aus Feuer, die das Volk Israel in der Wüste in der Nacht geleitet hat. Das ist die Gegenwart von Gott ist ausgegossen worden über jeden einzelnen von diesen Nachfolgern, die oben in diesem Raum zusammen waren. Und dann eben steht, dass sie ihre Sprache geredet haben und es hat da Tausende von Juden gehabt, die zusammenkommen für das Fest. Und der Petrus fängt nachher an zu predigen. Und an diesem Tag bekehren sich 3000 Menschen. 3000 Menschen erkennen auch krass, der Jesus, der Petrus davon erzählt, das ist wirklich der Messias. Das ist wirklich die Erfüllung von dem Alten Testament. Sicher eine Herausforderung, das zu organisieren als Kirche. Aber das ist vielleicht noch, keine Ahnung, wie sie das gemacht haben. Small Groups so vor 3000, oder? Du brauchst gerade mal, weiß nicht, wie viele Small Group Leiter du schnell brauchst und so. Hast ganz viel. Genau, anyways. Das ist mein Pastorendenken. Aber er predigt und 3000 Menschen erkennen Jesus, folgen ihm nachher, werden sie Jesus nachfolgen und die Kirche wächst. Und dann kommt ein paar Tage später eine Geschichte, die wir vielleicht auch schon gehört haben. Der Johannes und der Petrus gehen zusammen zum Tempel. Sie laufen zum Tempel und unterwegs treffen sie einen lahmen Bettler, wo sie um ein bisschen Geld bittet. Und sie geben ihm zur Antwort, Gold und Silber haben wir nicht. Das können wir vielleicht mal an einer Strassenpromoter sagen. Hey, Gold und Silber habe ich nicht, aber was ich habe. Sie sagen, was wir haben, das geben wir dir. Im Namen von Jesus Christus stand auf und läuft. Und der Mann wird geheilt. Seit Jahrzehnten vermutlich gelähmt,
dort gelegen und bettelt. Und er wird in einem Moment geheilt. Und natürlich entsteht ein Riesenfuhr, oder? Er läuft ihnen nachher und alle sehen ihn und kennen ihn wahrscheinlich. Und sie müssen sich anfangen rechtfertigen. Nachher werden sie zwei verhaftet und werden vor Hohen Rat geführt. Und dort lesen wir wieder Folgendes. Kapitel 4 ist das, Vers 3. Der Hohe Rat: Sie ließen Petrus und Johannes vorführen und begannen das Verhör. Mit welcher Kraft und in wessen Namen habt ihr den Gelähmten geheilt, wollten sie wissen. Und vom Heiligen Geist erfüllt, gab Petrus ihnen folgende Antwort. Also der Hohe Rat hat gesagt, hey, da ist eine Kraft am Wirken durch die zwei Apostel, die sie sich nicht erklären konnten. Und da steht, dass sie vom Heiligen Geist erfüllt haben darauf antworten. Und er erklärt es nachher alles und sagt, das ist eben der Jesus, den ihr umgebracht habt. Und dann steht im Vers 13, die Unerschrockenheit, mit der Petrus und Johannes sich verteidigten, machte großen Eindruck auf die Mitglieder des Hohen Rates, zumal es sich bei den beiden offensichtlich um einfache Leute ohne besondere Ausbildung in der Heiligen Schrift handelte. Also die Unerschrockenheit vom Johannes und von Petrus hat ihnen einen grossen Eindruck gemacht. Und dann werden sie rausgeschickt und wieder reingeholt und dann wird gesagt, hey, von jetzt an hört auf, über den Jesus zu reden, hört auf, von dem Jesus zu erzählen, macht auf keinen Fall mehr so krasse Sachen. Im Vers 18 steht, nachdem sie die Apostel wieder hergerufen hatten, untersagten sie ihnen mit allem Nachdruck, jemals wieder öffentlich über Jesus zu sprechen oder unter Berufung auf seinen Namen als Lehrer aufzutreten. Aber Petrus und Johannes erwiderten, urteilt selbst, ob es vor Gott recht ist, euch mehr zu gehorchen als ihm. Und jetzt kommt der coole Vers, Vers 20. Uns ist es auf jeden Fall unmöglich, nicht von dem zu erzählen oder zu reden, was wir gesehen und gehört haben. Also sagen, hey, ihr könnt es schon drohen, ihr könnt es schon das verbieten, aber wir können euch nicht mehr folgen. Wir haben etwas so Krasses erlebt und gesehen, dass wir gar nicht können, nicht darüber reden. Wir werden weiterhin darüber reden und sie werden nachher noch verwarnt, aber nach Hause geschickt und treffen sich mit ihren Mitchristen. Und dann, das ist der letzte Abschnitt, den ich möchte lesen heute Morgen. Vers 29. Beten sie zusammen zu dem Gott. Alle Mitchristen und Johannes und Petrus zusammen. Dort steht, höre nun, Herr, wie sie uns drohen. Hilf uns als deinen Dienern, furchtlos und unerschrocken deine Botschaft zu verkünden. Erweise deine Macht und lass durch den Namen deines heiligen Dieners Jesus Kranke geheilt werden und Wunder und außergewöhnliche Dinge geschehen. Nachdem sie in dieser Weise gebetet hatten, bebte die Erde an dem Ort, an dem sie versammelt waren. Sie wurden alle mit dem Heiligen Geist erfüllt und verkündeten die Botschaft Gottes weiterhin frei und unerschrocken. Also das sind so ein paar Begebenheiten vom Anfang der Apostelgeschichte und es geht nachher weiter. Und der Heilige Geist ist immer der Hauptdarsteller, ist immer der am Wirken ist, der leitet, der führt, der rettet, damit das Evangelium, damit die Botschaft von Jesus, wie es versprochen worden ist, in die ganze Welt rausgeht. Und ich möchte mit euch so 3 Sachen, die wir von diesen paar Kapiteln lernen können, mit euch zusammen teilen und überlegen, was heisst das für unser Abenteuer von der Sendung? Wie sieht das aus, mit dem Heiligen Geist zusammen unterwegs zu sein und ein Leben zu leben mit Strahlkraft, ein Leben zu leben, das unser Umfeld auch verändert und ja, wo wir auf ihn angewiesen sind. Und das ist der erste Punkt. Der erste Punkt, die erste Beobachtung ist, dass der Heilige Geist ist der versprochene Retter. Der Heilige Geist ist nicht einfach nur so, es ist noch cool, wenn wir den auch noch haben, für unser Abenteuer von der Sendung, sondern Jesus sagt, hey, wartet da, geht nicht ohne den versprochenen Retter, den versprochenen Helfer in die Welt aus, auf das Abenteuer. Es ist das Versprechen, das der Joel schon gemacht hat und das Versprechen, das Jesus seinen Jüngern gemacht hat, dass er wird gehen, aber es wird jemand anderes an seiner Stelle. Ein Helfer, ein Tröster, ein Ermutiger, ein Ermahner. Und
Tatsache, dass Jesus seinen Jüngern sagt, hey, geht nicht auf das Abenteuer, bis ihr den Heiligen Geist empfangen habt. Ich glaube, wir können davon lernen, uns bewusst zu sein, hey, wir dürfen und wollen nicht das Abenteuer Sendung machen ohne den Heiligen Geist. Wir sind nicht gemacht, um das aus eigener Kraft und Weisheit heraus zu machen, sondern wir brauchen den Heiligen Geist, du und ich. Und wir leben jetzt seit 2000 Jahren in dieser Zeit, wo das einfach normal ist, dass wenn man Jesus nachfolgt und wenn man ihn einlädt, dann kommt der Heilige Geist und füllt uns und wohnt in uns. Aber es ist krass, wie wir uns daran gewöhnt haben, dass der Gott, der Schöpfer, mit uns ist. 24/7. Der Gott ist immer mit uns. Und ich habe mal Research ist übertrieben. Ich habe mit ChatGPT und Google zusammen geschaut, wie viele Menschen haben im Alten Testament den Heiligen Geist empfangen. Und je nachdem, wie man es zählt, sind es zwischen 80 und 90 Personen, die explizit erwähnt worden sind. Vielleicht gibt es noch andere, aber explizit erwähnt sind etwa 80 bis 90. 70 davon waren Leiter, die unter Mose dient haben, die ernsthaft 70 Menschen auswählen und dann werden sie alle erfüllt mit dem Heiligen Geist. Aber schau mal in diesem Raum herum. In diesem Raum innen sind mehr Menschen, die mit dem Heiligen Geist gefüllt sind, als im ganzen Alten Testament. Über Generationen, über Hunderte und Hunderte von Jahren, wo die Bibel erzählt, hat es weniger Menschen gegeben, die diesen Zugang und die Ausrüstung vom Heiligen Geist hatten, die wir heute haben. Und die wir vielleicht so ein bisschen, ich sage mal, für selbstverständlich nehmen, oder? Und ich glaube, wir dürfen nochmal frisch ermutigt sein und irgendwo auch demütig sein, zu wissen, hey, Gott, der Heilige Geist, ist mit uns. Wir müssen nicht, wir wollen nicht, aber wir müssen auch nicht das alleine machen. Das ist mein erster Punkt. Das erste, was ich möchte daran erinnern. Das Zweite ist, durch den Heiligen Geist sind wir ausgerüstet mit Kraft. Durch den Heiligen Geist sind wir ausgerüstet mit Kraft. Ich möchte noch einmal Apostelgeschichte 1, Vers 8 vorlesen, das ist ein Schlüsselvers, wo Jesus sagt, aber wenn der Heilige Geist auf euch herabkommt, werdet ihr mit seiner Kraft ausgerüstet werden. Und das wird euch dazu befähigen, meine Zeugen zu sein. Also wenn der Heilige Geist kommt, dann sind wir mit Kraft ausgerüstet. Wir müssen das nicht aus eigener Kraft heraus das machen, sondern wir sind ausgerüstet mit Kraft. Und Kraft kann irgendwo unterschiedlich zur Deutung kommen. Ich finde es mega spannend, den Petrus zu beobachten. Der Petrus ist weniger als 2 Monate, bevor wir das so lesen, die Geschichte stattgefunden haben, ist auch noch ein riesen Angsthase gewesen. Also wir lesen, dass, wo Jesus ist, und das, ja, ich will nicht Unrecht tun, aber es ist so, die Bibel erzählt uns, wo Jesus gefangen worden genommen ist er am Feuer gehockt, und zwar nicht mit den führenden Männern von Israel und mit den Machthabern und den Politikern, sondern mit einer Magd war dort. Eine Frau, nicht so mega viel Stellung dazu mal, eine Dienerin sowieso nicht. Und eine Magd fragt ihn, hey, gehörst du nicht auch zu dem Jesus? Und ihm innen, das gleiche wie mir, wenn er so Strassenpromoter kommt, oder so, ich muss gerade noch schnell, aber er sagt, nein, nie gesehen, kenne ich nicht. Und er steht nicht zu Jesus. Und weniger als 2 Monate später, das wäre jetzt irgendwie so Anfangs nächstes Jahr, steht er vor Tausenden von Juden. Steht er vor dem Hohen Rat und sagt, egal was ihr mir sagt, ich werde Jesus predigen, ich werde von Jesus erzählen. Und das ist eine Veränderung, die von einer Kraft deutet, finde ich, oder? Das ist eine Veränderung, die nicht einfach nur, jetzt hat er Jesus gesehen, ist auferweckt worden von den Toten und jetzt hat es bei ihm im Kopf einen Sinn gemacht, das ist der Messias und so, cool. Sondern da ist eine Kraft am Werk in seinem Leben, wo der Heilige Geist ist. Da bin ich absolut davon überzeugt. Und die Kraft, die ist übernatürlich. Und es passieren komische Sachen. Und das ist okay. Ich habe mir hergeschrieben, es ist okay. Es passieren komische Sachen, wenn der Heilige Geist wirkt. Und hoffentlich tut es das. Hoffentlich wirkt Gott nicht nur so, wie wir es uns vorstellen und verstehen, sondern hoffentlich, wenn der Heilige Geist am Wirken ist, passieren Sachen, die komisch sind, die speziell sind, die übernatürlich sind. Und die Bibel ist voll davon. Der Paulus schreibt viel darüber, über die Gaben vom Heiligen Geist. Und so viel Starkes kann passieren, wenn wir gefüllt sind vom Heiligen Geist. Ich komme noch ein bisschen mehr auf die Gaben vom Heiligen Geist zurück. Aber das Dritte, was wir sehen, also das Erste ist, er ist der verheißene
ein verheißene Helfer, der mit uns kommt. Das Zweite ist, er rüstet uns aus mit der Kraft. Und das Dritte ist, wir sind befähigt zum Zeugen sein. Nochmal Apostelgeschichte 1, Vers 8, zum dritten Mal. Aber wenn der Heilige Geist auf euch herabkommt, werdet ihr mit seiner Kraft ausgerüstet werden. Und das wird euch dazu befähigen, meine Zeugen zu sein. In Jerusalem und so weiter. Also wir sind ausgerüstet mit der Kraft, aber nicht einfach nur, damit wir krasse Sachen machen können, oder? Die Kraft ist nicht da, damit wir Spektakel kreieren und Aufmerksamkeit auf uns ziehen, sondern es ist ganz klar, zum Zeugen sein von Jesus. Zum auf Jesus herzuzeigen. Zum zu zeigen, dass das Reich Gottes real und gegenwärtig ist. Zum zu sagen, hey, da ist ein neuer König, da ist etwas Neues angebrochen und für das sind wir ausgerüstet worden, um das zu zeigen und der Welt sichtbar zu machen. Wir lesen ab und zu, dass der Heilige Geist Apostel sprachfähig macht, dass er ihnen die richtigen Worte gibt. Es ist schon da gestanden, dass geleitet vom Heiligen Geist hat der Petrus eine Antwort gegeben. Und ich glaube, es ist ein Teil davon, dass wir sprachfähig werden, auf Jesus herzuweisen, von Jesus zu erzählen. Und ich glaube, wir leben in einer Zeit, in einer Gesellschaft, wo geistliche und spirituelle Inhalte gar nicht mehr so abwegig sind. Und Menschen sind recht offen zum Hören und zum irgendwo deine Erfahrung zu hören, sondern mir ist auf jeden Fall wahr, dass es da viel größere Offenheit gibt. Und der Petrus schreibt in einem seiner Briefe, im 1. Petrus 3,15, seid jederzeit bereit, jedem Rede und Antwort zu stehen, der euch auffordert, Auskunft über die Hoffnung zu geben, die euch erfüllt. Also seid jederzeit bereit, wenn jemand euch fragt, hey, woher hast du die Hoffnung? Wieso macht ihr das nicht kaputt, wenn etwas Schlimmes passiert? Sind wir bereit, zum Rede und Antwort zu stehen? Und ich finde das noch gut herausgefordert. Und ich habe mich beim Vorbereiten auch gefragt, hey, wäre ich bereit, könnte ich artikulieren und sagen, hey, basiert auf dem und dem. Da ist meine Hoffnung darauf basiert. Und klar ist irgendwo Jesus drin. Aber das ist vielleicht mal eine gute Übung zu machen. Hey, wie würde ich jemandem, wenn ich jetzt 1 Minute, 2 Zeit habe, wo mich jemand fragt, wo fange ich an? Was würde ich sagen? Und dort, wie gesagt, den Heiligen Geist einladen, zum sprachfähig werden. Wie kann ich wirklich von dir erzählen? Aber das Coole ist, es geht noch weiter. Der nächste Vers, direkt anschließend, also Vers 16. Aber tut es freundlich und mit dem gebotenen Respekt, immer darauf bedacht, ein gutes Gewissen zu haben. Denn wenn ihr ein vorbildliches Leben führt, wie es eurer Zugehörigkeit zu Christus entspricht, werden die, die euch verleumden, beschämt dastehen, weil ihre Anschuldigungen sich als haltlos erweisen. Und ich liebe das. Ich liebe, wenn die Bibel so die Türen ganz breit aufmacht. Es ist nicht einfach nur, die Bibel sagt nicht einfach nur, hey, bereite dich vor, um von Jesus zu erzählen, sondern Petrus sagt im gleichen Atemzug, oder vielleicht mit dem nächsten Atemzug, sagt er, aber hey, mach es auf eine Art und Weise, das sind einfach nur ein Wort, die du gelernt hast, Inhalt, wo du in der Kirche indoktriniert bekommen hast, sondern lebe ein Leben, das auf Jesus zeugt. Lebe ein Leben, das redet. Der bekannte Spruch von Franz Assisi, verkündige überall das Evangelium und wo nötig, gebrauche Worte. Und ich glaube, das sehen wir da, dass der Petrus sagt, hey, bist bereit, Rede und Antwort zu stehen. Wenn dich jemand fragt, warum hast du eine Hoffnung, kannst du es erklären, aber lebe ein Leben, das vielleicht zum einen Fragezeichen auslöst und zum anderen, das, was du sagst, untermauert. Das entspricht der Zugehörigkeit Christus, sagt er hier. Also nicht nur ein Wort zu predigen, das auf Jesus herdeutet, sondern ein Leben zu leben, das auf ihn herzeigt. Und auch der Paulus redet ein bisschen über das, wenn er im Galater 5 die Frucht vom Heiligen Geist beschreibt, oder? Dann sagt er nicht einfach nur alles Spektakuläre, wo du kannst, irgendwo Leute mit etwas überzeugen, sondern er redet von einem Charakter, wo der Geist Gottes uns innen zum Wachsen bringt. Und das haben wir sicher vermutlich alle schon mal gehört, ist die Frucht vom Heiligen Geist ist Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue, Sanftmut und Selbstbeherrschung. Das ist nicht eine Liste von Sachen, wo, wenn du vorstehst, laut schreien, sondern das ist etwas, was das Leben beschreibt, wo Menschen werden sehen, da ist mehr dahinter als einfach nur ein Wort. Und darum glaube ich,
wenn es um den Heiligen Geist geht, müssen wir diesen Spagat herbringen und aushalten. Von zum einen das Übernatürliche, Spektakuläre und das Kraftvolle vom Heiligen Geist zu wählen, zu suchen, zuzulassen. Zu sagen, hey, ich möchte mehr von dem. Ich möchte, dass du mich füllen kannst. Ich möchte, dass mein Umfeld darf sehen, dass Gott mehr ist als eine schöne Idee. Aber zum anderen auch, dass Daniel hat letzte Woche gesagt hat, unspektakulär, spektakulär. Das ist genau das, das Unspektakuläre, ein Charakter, ein Leben, wo das untermauert. Und diesen Spagat herzubringen, ich glaube, da sind wir herausgefordert und eingeladen, auf unserem Abenteuer mit der Sendung das herzubringen. Sowohl als auch das Spektakuläre zu suchen und das Unspektakuläre zu lieben. Und wie leben wir das? Wie sieht das im Alltag aus? Mit dem möchte ich schließen. Und auch da möchte ich nochmal zum Galater 5 gehen. Galater 5, Vers 25, direkt nach der Auflistung der Frucht. Sagt der Paulus, da wir also durch Gottes Geist ein neues Leben haben, wollen wir uns jetzt auch auf Schritt und Tritt von diesem Geist bestimmen lassen. Wir möchten uns jetzt von dem Heiligen Geist auf Schritt und Tritt leiten lassen, bestimmen lassen. Und ich finde, es beschreibt es so schön, wie das Leben mit Gott aussieht. Es ist auf Schritt und Tritt. Es ist nicht, ich habe aufgeschrieben, es ist nicht eine konzentrierte Beziehung, wo ich irgendwo am Morgen meine halbe Stunde mit Gott habe und dann am Mittag vielleicht noch, wenn es ganz hoch kommt, oder sonst dann am Abend nochmal, bevor ich ins Bett gehe. Es ist nicht so das Trennende von, da ist Zeit mit Gott, da ist Alltag, da ist wieder Zeit mit Gott, sondern der Heilige Geist möchte uns auf unserem Schritt und Tritt begleiten und bestimmen. Und dass wir lernen, in unserem Alltag innen, in unserem Alltäglichen immer wieder uns vom Geist Gottes zu bestimmen. Und das ist zum einen, ich habe aufgeschrieben, es hat mit Eigeninitiative zu tun, das können wir üben. Ich bin das dran am Üben und bin weit weg davon, dass ich würde sagen, mach es genauso wie ich, aber ich bin auf einem Weg, um immer wieder kurze Gebete in meinen Alltag einzupflegen. Und das sind nicht irgendwie schön formulierte und dann sind es 10 Minuten und ich hocke her. Ganz oft ist es ein Satz, ist es 2 Sätze, ist es ein Bewusstsein von, hey Gott ist da. Ich kann jetzt, wo ich bin, ihm Danke sagen, dass es grün war. Ich kann jetzt, da wo ich bin, ihn etwas fragen, was mich stört. Sagen, hey, ich weiß nicht, was ich da machen soll, red zu mir. Also aus Eigeninitiative immer wieder kurz innehalten, Bewusstsein, Gott ist da. Wir sind nicht alleine unterwegs, ihn fragen. Und ich glaube, ich bin überrascht, wie häufig das Gott dann wirklich redet. Wie häufig Gott wirklich irgendwo sich schon nur daran freut, dass ich an ihn denke und dass ich irgendwo mein Leben nicht alleine machen möchte. Und das andere, und das ist mir genauso wichtig, ist, Gott wird auch immer wieder unterbrechen. Nicht nur dann, wenn wir an ihn denken und wir für ihn Raum machen, sondern Gott und der Heilige Geist möchte, wenn er unseren Schritt und Tritt bestimmen, uns immer wieder unterbrechen, aus dem Nichts raus. Ein Gedanke oder eine Person, ein Wort, irgendetwas, was wir machen sollen, auf das Herz gehen. Kennt ihr das, wenn es so ganz klar von außen hergetragen ist? Es ist nicht etwas, was in mir innen so hergewachsen ist und jetzt kommt mir die Person halt in den Sinn, sondern das wird von außen an mich hergetragen und plötzlich aus dem Nichts raus denke ich eine Person, denke, hey, ich möchte die Person heute ermutigen oder jetzt ermutigen. Und das erlebe ich, dass der Heilige Geist das immer wieder macht, auf Schritt und Tritt uns unterbricht. Und das Beste, was ich bis jetzt gelernt habe, ist echt dem zu folgen. Einfach das schnell zu machen. Verlieren können wir praktisch nie. Manchmal ist es ein bisschen, kann es vielleicht ein bisschen peinlich sein, wenn er etwas irgendwie, keine Ahnung. Aber einfach dem zu folgen und dann das nicht zu bewerten, sondern Gott zu überlassen. Dann merke ich, dass ganz häufig möchte ich nachher, und das habe ich auch schon erlebt, dass nachher sagt jemand zurück und sagt, hey, genau für das habe ich gebetet heute. Das ist jetzt wirklich eine Erhörung von einem Gebet, das ich diese Woche hatte. Und das ist mega schön, wenn man so merkt, Gott ist wirklich am Wirken. Aber wenn nicht das zurückkommt, einfach lass es stehen. Sag Gott, meine Aufgabe ist nicht, das Universum am Laufen zu behalten und alle Probleme zu lösen. Meine Aufgabe ist, wenn du mich führst, wenn du mich einlädst, auf das einzugehen und darauf zu vertrauen, dass du am Wirken bist. Und ja, vielleicht klingt es ein bisschen unspektakulär und langweilig. Aber ich glaube, manchmal
ist es auch Teil davon. Mit dem Heiligen Geist unterwegs sind. Und ganz ehrlich, ich möchte, es gibt so die, man kann eigentlich so ein bisschen tendieren, nur langweilig, unspektakulär, Frucht vom Geist, oder nur spektakulär und das Grosse und die Gabe vom Geist. Und ich möchte immer noch mehr auch sehen, wie Gott Wunder tut durch uns. Aber ich glaube, es fängt so oft einfach unspektakulär an. Und darum möchte ich uns einladen, auf das Abenteuer-Sendung, Teil von Gottes Mission zu sein, uns einzuladen und zu sagen, Heiliger Geist, braucht du mehr. Morgen, wenn ich arbeite, wenn ich daheim bin mit den Kindern, wenn ich unterwegs bin, tu mich immer wieder unterbrechen. Tu mich führen, tu mich leiten und ich möchte lernen, dem mehr und mehr zu folgen. Wir gehen jetzt nochmal zurück in eine Anbetungszeit und ich habe noch ganz viele Optionen von Sachen, die ihr machen könnt in dieser Zeit. Zum einen dürft ihr einfach an eurem Platz, wo ihr seid, dürft ihr stehen, dürft ihr sitzen, dürft die Lieder mitsingen, dürft die Zeit genießen und Gott anbeten. Zum anderen, was Joni schon gesagt hat, am Anfang, wir haben das hörende Gebet, wir haben ganz viel, eine riesige Armee von Bettern dort hinten, die ready ist. Mega, mega cool. Und jetzt dürft ihr zu ihnen hergehen und dann werdet ihr das dritte, also mit 2 von ihnen her sitzen und dann werden sie zusammen für dich auf Gott hören. Ich möchte dich einladen, das zu machen. Wir haben auch das Abendmahl da auf der Seite, wenn du möchtest das Abendmahl einnehmen. Und etwas Viertes, noch eine 4. Option, die ich möchte in den Raum werfen, ist, ich habe ein paar Gebete vorformuliert. Wenn es um unsere Abenteuersendung geht, wo du vielleicht sagst, hey ja, eines von diesen Gebeten resoniert vielleicht mit mir. Eines von diesen Sachen möchte ich nochmal ganz bewusst beten, wenn es darum geht, mit dem Heiligen Geist unterwegs zu sein. Und ich möchte euch die vorlesen und ihr dürft die natürlich umformulieren und machen, was ihr wollt damit. Aber ich als Einladung, um das Gebet ganz bewusst zu beten. Vielleicht dürft ihr so zum Kreuz gehen, symbolisch, und das einfach heute Morgen nochmal mit Jesus besprechen. Das erste Gebet ist, schenk mir eine neue Offenbarung. Eine neue Offenbarung von dir, wer du bist, wie gut du bist, und entzünde das Feuer neu in mir. Der Startpunkt von allem, was wir glauben. Alle Thermomix-Besitzer sind einverstanden mit dem. Etwas, das zuerst in uns innen ist, bevor wir es probieren, irgendwie mit anderen zu teilen. Und vielleicht bist du da und hast es noch gar nie gebetet oder noch gar nie erlebt. Vielleicht bist du zu Besuch da oder bist schon länger da, aber wenn du ehrlich bist, ist Kirche für dich Religion oder Gesetz oder Tradition, dann möchte ich dich auch ermutigen, das Gebet zu beten. Ich glaube, Gott nimmt das ernst und sagt, hey, ich möchte das erleben. Ich möchte eine neue Offenbarung haben von dem. Ein anderes Gebet ist, sich nochmal ausstrecken nach der Gabe vom Geist. Nur sagen, hey, rüst mich aus, Heiliger Geist. Ich brauche die Kraft, ich brauche die Gabe, ich möchte mehr von dem sehen. Ich möchte mehr von diesen Gaben, von dem Übernatürlichen sehen, dass du mich brauchen kannst. Immer mit dem Gedanken zum Dienst am anderen. Zum Jesus zu zeugen, zum anderen zu dienen. Aber ich möchte mehr von dem, ich wünsche mir mehr von dem. Und hoffentlich sind wir alle irgendwo dort hungrig für mehr. Und das dritte Gebet ist, bestimm du mein Leben auf Schritt und Tritt und lass du Frucht in Form von Charakter wachsen. Lass uns zusammen aufstehen. Ich würde gerne noch beten für die Zeit und dann, wie gesagt, fühlt euch frei. Seid euch am Platz, geht zum Gebetsteam hinterher, kommt zum Kreuz führen oder zum Abendmahl und lasst uns zusammen Gott anbeten. Aber wir beten noch, bevor wir reinstarten. Vater im Himmel, ich danke dir vielmals, dass du jeden einzelnen von uns kennst. Du kennst unsere Biografie, du kennst unsere Stärken, unsere Persönlichkeit. Und du möchtest uns ausrüsten, dass wir ein Leben leben können, wo andere Menschen sehen, wie gut du bist. Und so bete ich jetzt einfach für die nächsten Momente, dass wir nochmal neu uns ausstrecken nach dem, nochmal neu empfangen dürfen. Dass wir nochmal neu checken, dass wir es nicht aus eigener Kraft, aus eigener Weise machen müssen, sondern in Abhängigkeit und in Partnerschaft mit dir, Heiliger Geist. Danke dir, Jesus. Amen.